Wir haben ja auch einen Angsthund, Shiva. Also wenn Shiva, Stimmt, wenn Shiva einen Böller hört, ihr könnt euch nicht vorstellen, die zittert 20 Minuten lang. Und ich finde, ganz ehrlich, man darf jetzt auch mal so fair zu den Tieren sein, obwohl ich sie manchmal auch esse. Mann, wieso verkacke ich denn immer einen Einsatz? So krass, Luca. Also, Mann, wann muss ich das denn jetzt genau auch erwähnen? keine Ahnung. Ich einfach auch jetzt meine Fresse halten. Ich hätte es so schön beenden können für alle Tiere. Also Und Sandra, dann du sagst muss jetzt quasi, man sollte nicht böllern wegen der armen Schweine, aber dass einen Tag später bei dir auf dem Teller liegen, ist okay? Alles klar. Ja, Hätten wir das auch wieder geklärt.